So, ich zeige euch heute Ingolstadt. Heute ist nämlich Tag des offenen Baudenkmals. Unter anderem werden wir ins Kreuz da schauen, da war ich noch nie drin. Und das ist sehr interessant, also sämtliche Gebäude sind halt auf. Ja, und jetzt warte ich nur auf Lilo, weil wie immer habe ich Lilo natürlich dabei. So, und ich wünsche euch jetzt viel Spaß mit dem Video. Und da kommt sie ja gleich angerauscht. Wo ist sie denn? Da! Da ist sie! Genau. Oh, das Bild ist cool. Kriegen wir glatt ein Licht, dass wir alles sehen. Das Ganze ist noch gut erhalten. Ja, das sind anscheinend lauter Ausstellungsräume. So, und jetzt stehen wir auf dem Kreuztor. Cool. Ja, da unten, da liegt der Lader und der Parker. Hier ist kein Ausgang, okay. Dann gehen wir da wieder lang. Da müssen wir jetzt ein bisschen warten, weil da einiges los ist oben. Aha, das ist ein Kunstgemälde. Und wir sind dann neugierig, wir schauen da hinten aus. Da ist aber nichts, nein, eine Tür. Da ist ein Nachttopf. Der ist voll Wasser, da tropft es rein.
So, von innen habe ich es euch gezeigt. Jetzt schauen wir mal das Kreuz dann noch von außen an. Die Räumlichkeiten sind 140 Quadratmeter mit dem Anbau hier und haben vereinbart, dass wir Müssen wir ein bisschen leise sein, da ist eine Führung. Da waren wir vorher oben. Das ist der Gang. Wobei ich sagen muss, ich habe da noch nie nach oben geschaut, wenn ich durchfahre. Und da ist auch noch auf. Ach, schick! Schick, wenn der auf ist. Gehen wir da einmal. Ich laufe mir halt zwar nicht besonders gut, aber das kann ich mir jetzt auch nicht entgehen lassen. Ja, ist das nass. Hier kein Aufgang, da komme ich ja da wieder raus, da war ich ja schon. Naja, dann gehen wir wieder runter. Die Lampe hängt extrem blöd. Da, ein Ausgang. So, wenn man sieht, ist da Baustelle. Ausstellung geöffnet. Da steht Lilo, macht Bildchen. Jetzt schauen wir mal da noch durch. Da wächst auch schon alles Mögliche durch. Und da steht auch das Erbauungsjahr vom Kreuz da. 1385. Ja, und leider ist die Bürstenfabrik zu. Das wäre so das gewesen, was mich interessiert hätte. Ja, kann man nichts machen. Wir schauen jetzt jedenfalls weiter, es ist noch einiges auf. Und ich bin schon gespannt, was wir jetzt zum Sehen kriegen. So, das war einmal ein ehemaliges Kloster. Weiß ich jetzt auch bloß, weil ich da einmal in die Schule gegangen bin. Oh, da schnarcht jemand. Da schnarcht jemand. Da der Eingang. Da ist die Hohe Schule. Gehen wir da durch, oder? So, jetzt gehen wir mal durch ein Taschentor Richtung Kap. Also wenn jemand schwammerl will, da wachsen tatsächlich jede Menge. Und was ist das? Der Überrest. Glaube ich nicht. Das ist Holz. Weil da so Künstlerverein unten drin ist. Oder Tatsächlich, das ist Holz. Okay.
Aha, da sind anscheinend lauter Künstler unterwegs. Oder unterwegs gewesen, keine Ahnung. Das ist jetzt zum Beispiel ein Lamm mit einer Brause. Was das Ganze genau darstellt, da müsst ihr den Erschaffer fragen. Dann ist das wahrscheinlich auch ein Holzbau. Also ein Vorhang davor. Und wenn mal ein Vorhang davor ist, müssen wir dann reinschauen. Haha. Okay. Sehr interessant. Und da ist ein Ausschank. Da werde ich mir jetzt dann einen Kaffee holen. Ja, tatsächlich kann man es da aushalten. Ne? Schön gemütlich am Kap. Und wir machen jetzt einmal eine kleine Pause. Haben wir einen Spezi gekauft. Und die haben Liegestühle. Und das ist ja wirklich mega toll. Geht's da auch noch weiter? Ah. Ah, okay.
Was für eine Verschmutzung. Was für ein Portal. Wow. Aha. Interessant. Ja, wow. So ein Schmuckstück.